Na hallo meine Lieben, heute endlich wieder mal ein schönes Lied und Kucki, weißt du was, kennst du Patsch und Pfote? Patsch und Pfote, wer ist denn das? Das ist Patsch und das ist Pfote. Achso, die kann ich ja nicht kennen, die hab ich ja nicht. Nee, nee, die hast du nicht, das stimmt. Aber die Kinder kennen das und die haben nämlich Patsch und Pfote mit. Ja, habt ihr? Los geht's. Seht, Patsch und Pfote haben Geschick, hört her, jetzt machen sie Musik. Fidilalala, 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 Fidilalalala. Die Pfoten und die Patschen, die können im Rhythmus klatschen. Das geht ein bisschen anders. Fidilalala, Fidilalala, Fidilalalala. Was machen Patsch und Pfote nun? Sie halten dir die Nase zu. Fidilalala, Fidilalala, Fidilalalala. Das klingt komisch. Ja, das klingt komisch. Ja, genau. Die Pfote und auch unsere Patsch, die machen mit den Lippenquatsch. Fidilalala, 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 Fidilalala. Das klingt wie in der Blubberbadewanne. Jetzt fällt mir was Besonderes auf, gleich zeigen Patsch und Pfote drauf. Guckt mal da draußen, Vögel und überall wird's grün. Singen und klatschen. Fidilalala, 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 Fidilalala. Die Pfote sieht man Traum verloren, manchmal in deiner Naseborn. Fidilalala, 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 Fidilalala. Ups. Und kommt mein Onkel Ernst dazu, dann sagt er immer, du, du, du. Fidilalala, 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 Fidilalala. Und gibt mein Onkel Ernst nicht Ruh'n, dann halt ich mir die Ohren zu. Fidiralala, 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 lalala. Ja, Patsch und Pfote sind zwar lieb, doch manchmal zeig'n sie dir nen Piep. Fidiralala, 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 lalala. Und Ohren wie ein Hase und eine lange Nase. Fidiralala, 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 lalala. Und kommt es vor, dass du dich haust? Haust du dich manchmal? Nee. Sind Patsch und Pfote schnell, ne? Fidiralala, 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 lalala. Doch Patsch und Pfote fällt mir ein, die können auch ganz zärtlich sein. Oh, gefällt dir das? Oh ja, mach mal weiter. Fidiralala, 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 lalala. Wenn juckt dein Kopf ganz fürchterlich, dann kratzen Patsch und Pfote dich. Fidiralala, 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 lalala. Fidiralala, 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 lalala. Fidiralala, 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 Fidiralala. Und euch wünsche ich jetzt eine ganz schöne Zeit. Bis zum nächsten Mal. Tschüss. Tschüss, macht's gut.